Und das ist so geiles Gefühl, Mann. Oh yeah. What do we have here? Sag mir, das ist eine Frau. Sag mir, das ist eine Frau. Das ist eine Frau. Richtig. My Homie, ich sollte unbedingt in die Toilette gehen im Fall. Ah, schau, das ist die Frau. Die von vorher? Das ist die Frau von vorhin. Sali, du? Schönes Töffli hast du dort. Nicht so wie die da. Really, nigga? Hast du gerade ein paar Minuten Zeit? Hast du gerade ein paar Minuten Zeit? Ich erkläre dir mal etwas. Ich habe einen ganz kleinen YouTube-Kanal und suche Frauen, um andere Frauen zu motivieren, dass sie auch fahren sollen. Wenn du gerade ein bisschen Zeit hast und gerade nicht, ja, keine Ahnung. Eigentlich nicht, aber was Sie fragen, wie lange geht's? Oh, es sind 5 Minuten, nicht länger. Also es sind fünf Fragen über dich und dein Töff. Ist nichts Technisches, ist einfach zum eben ein bisschen Neugier, was du alles mitgemacht hast mit dem Töff. Okay, aber nur 5 Minuten. Nur 5 Minuten? Alright. Also ich bin Oskar übrigens. Hi. Also sorry, ich muss es nochmal machen, weil ich bin ja nicht Oskar, ich bin. Ah, ist okay, ich mach's nochmal. Also meine erste Frage wäre, von wem bist du inspiriert worden zum Töff fahren? Also eigentlich habe ich das Töfffahren schon immer faszinierend gefunden und habe schon immer einmal ausprobiert zum Töfffahren, aber ich habe mich ein bisschen Respekt gehabt und habe mich nicht so getraut. Jetzt habe ich gefunden, wenn nicht jetzt, dann gar nicht mehr. Oh, ja, sicher, Jetzt oder klar. nie. Frage Nummer zwei, ist das dein erster Töff oder hast du schon mehrere gehabt? Das ist mein erster Töff. Mein Ah, das erster ist dein Baby. allererster Töff? Jawohl. Wow. Sieht aber super aus. Gell? Nicht Hübsch. schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Für die dritte Frage, wie lange fahrst du schon Töff? Ja, erst jetzt 2 Jahre. Seit Noch 2 nicht mal Jahren? 2 Jahre, ja. Okay, aber das L hast du nicht mehr dran. Nein. Geschafft. Oh yeah, haben wir gemacht. Für die vierte Frage, fahrst du den Töff nur am Wochenende oder auch unter der Woche? Wie oft fahrst du den Töff? Also meistens am Wochenende, weil ich habe halt, ich arbeite und habe noch eine kleine Tochter und dann ist das nicht so einfach, um einfach Töff zu fahren. Ah, okay. Und Ja, darum ist super. es meistens das Wochenende. Sehr gut, sehr gut. Auch wenn es regnet? Ja, kommst manchmal in den Regen, aber eigentlich schon lieber, wenn es schön ist. Und jetzt die allerwichtigste Frage, Frage Nummer 5. Hast du schon einen Mann als Sozius hinten dran gehabt? Also nur beim Lernen und der Fahrlehrer. Sonst nicht. Sonst niemand mehr? Da hat sich vielleicht keiner getraut. Hat sich niemand getraut? Also ich getraue mir. Würdest du mich fahren, da eine kleine Runde? Getraust du dich? Okay. Hast du noch Zeit, um eine Runde zu machen? Also nur ein bisschen auf und ab? Ja. Ich bin jetzt sowieso schon zu spät dran. Also ist okay. Ah, ja, okay, dann in dem Sinn, ja, ist egal. 5 Ist Minuten. gleich, ist gleich. Okay. Aber bevor wir eine Runde machen, willst du mir sonst deinen Töff zeigen, was du alles drauf hast? Ja, klar. Also, Zeige mir, zeige mir. Zeige dir. Wir haben einmal die Sturzpads, Ja? sehr wichtig. Ist schon in Einsatz gekommen. Ach, schon? Einmal. Dann habe ich da den Sportauspuff von Akrapovic. Dann hinten ein Heck umgebaut. Einfach die Kurzversion, weil ich weiß nicht, wie man die andere kennt, die sieht wirklich nicht so toll aus. Ah, okay. Und andere Spiegel. Alright. Ja. Genau. Und ich habe noch eine Ganganzeige. Ganganzeige, okay. Nicht Jawohl, schlecht. die habe ich noch gemacht. Ja. Coole Sache. Das wär's. Schöne Bike. Okay, machen wir eine Runde. Hopp. Okay. Super. Puh. Oh yeah. Oh, vielleicht die da kurz schnell runter. Ui, ui, ui. Alright. Ah. Hoppali. Okay. Wo kann ich die am besten heben? Oh yeah. regnet. Oh my God. Oh yeah. Hoppala. Nicht schlecht, nicht schlecht. Und es regnet. Gerade in der letzten Sekunde. Wir haben es noch vorhin gesagt wegen der App. Gott, ich hab lieber nichts müssen sagen. Merci vielmals für alles. Danke für die super Runde, hat mich mega gefreut. Sorry, dass du gerade ein bisschen spät kommst. Aber ich glaube mir, es war wert gewesen. Merci vielmals, gell? Ciao, ciao. Wow, das war ein lustiger Treffen gewesen. Was bin ich überhaupt am Erzählen gewesen? Ah ja, oh my God, 100 Subscribers! 100 Subscribers auf YouTube, merci vielmals. Es sind 100 Leute, die gedacht haben, es lohnt sich bei mir reinzuschauen auf YouTube und ich bin unglaublich sehr dankbar. Ich weiß, es ist schwierig, es ist erstens Motovloggen, wo niemand eigentlich, es interessiert niemandem, und zweitens, wenn es interessiert, ist es ja auf eine andere Sprache und nicht unbedingt auf Mundart. Ehrlich gesagt, der Sinn von all die Motovlogs, die ich jetzt gerade am Machen bin und die Videos, die ich am Schneiden bin, sind eigentlich nur zum zeigen, dass Töfffahrer wirklich Freude macht. Ich will kein Road Rage, ich will keinen Stress in der Straße haben oder Streiterei in meinen Videos. Klar gibt's ab und zu etwas Lustiges. 6,5 Stunden später. Merci vielmals fürs Zuschauen, hat mich unglaublich gefreut. Witzigerweise wollte ich nur ein Dankeschön-Video machen für meine 100 Subscribers. Aber wir haben eine ganz coole Biker-Girl getroffen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Also, ciao zusammen!